Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Let's Play Payday. Mit dabei ist heute auch wieder der Anulu. Hallo, Kuckucks. Und ja, wir machen das jetzt heute sicher besser als letztes Mal. Ich hoffe es auch. Die Map, die wir spielen, ist Einkaufszentrum Crasher. Und ja, ich würde mal sagen, let's go, oder? Let's go. Yeah. Let's go. Schau, ob wir es besser machen. Ja. Positiv denken, weißt du? Ja, hat auch Action gegeben. Ach ja. Action, Action. Geh rein, tobt euch so richtig aus und verschwindet. Schön, verletzt womöglich keine Zivilisten. Es geht hier nur um Sachschaden. Passt! Müssen das passt. So. Mhm. Gut. Also aussehen tut es schon schön. Das ist schön gemacht, ist das ein Leckerbissen, ja. Ich meine, können wir da loslegen? Ich meine, schlag alles kurz. Geh um Maske aufzusetzen, oder? Na komm, das stellen wir jetzt schön nebeneinander her. So, ist gut. Let's go. Get your game face on, buddy. Warte, jetzt kann ich doch einfach da... Eigentlich da schlagt alles klein und kurz, oder? Nein, es sollte vielleicht nicht auf dem WC anfangen. Ja, kommt bin ich schon. Ah, die kann ich ja. So, fesseln einfach mal die. So. Ja, einfach mal eine, zwei fesseln, ja. Kann ich mal ein bisschen Opsi da, mal schauen, was da los ist. Ja, schon alles, schon überall entdeckt. Die sind schon am Telefonieren. Ja, es wird schon wieder ein Alarm ausgelöst. Polizei wieder, yes. Nice. Ich wollte dir noch ein bisschen Zeug kaputt machen. Ah, das kannst du nicht kaputt machen. Ah, schon Polizisten ab, Zivilisten abgenommen. Hey, Antonner. Ja, oh, Wein klauen. Ah, sie hat einen Zivilist umgelassen. Was ist das da? Schmuck zu nehmen. Schmuckgeschäft gefunden. Schmuckgeschäft gefunden. Habe ich Schmuckgeschäft gefunden. Jetzt trage Schmuck. Ah, das ist ja eigentlich... Das bist ja du. Was schiessest du auf mich? Ja, jetzt denkt ich, ah, das ist es doch rein. Du da mal bohren dran, hä? Ah, tu da mal bohren dran. Der 4 wäre noch gäbig. Oh, unten, es ist schon geschmiert. Ich mache da mal überall ein bisschen Weinflaschen kaputt. Hey, ich bin so schlecht. Bringt es da etwas? Ist da alles kurz und klein schlagen? Merlot! Merlot? Ja, Merlot, ja. Gescheiter Sauf, anstatt kaputt machen. Nehme ich mal die grosse Wumme vor. Geht sicher besser. Ui, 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 ui. Ich sollte vielleicht auch mal reloaden, sonst stehe ich dann auch wieder... Dass ich wieder überall immer vergessen nachzuladen. Ah, oh, ich bin noch ein bisschen eingekesselt. Ich nehme da mal die... Oder Weapon. Was ist dort hinter dem... Ich gehe mal in den nächsten Laden. Hinter der Pflanze. Falls ein bisschen einschlagen. Oh, hast du einen Headshot gesehen, hallo? Ah, die haben einen Helm an, gell? Die Kleider kannst du nicht kaputt schiessen. Oh, ein Sniper auf dem Dach. Hat einer Uhr angefallen. Ah, schönes Auto, kann man das kaputt machen? Was ist das denn heissen? Ein Phallogini. Was, ein Phallogini? Ja, das ist ein Phallogini. Was, 20'000? Habe ich jetzt 20'000 bekommen, weil jetzt der mal die Scheibe kaputt macht. Schön, auch von der Phallogini. Schöner Phallogini. Habe ich jetzt noch weggeschossen. Ja, ich bin ja dran, alles am kurz und klein schlagen. Hey. Hat aufgehoben blauer Adler. Ja, was ist echt das jetzt gesehen? Das Päckchen ist das gesehen. Das unter einer Parkbank gelegt. Der Boris spinnt, der flickt noch heute. Ah, ich freue mich schon auf C4. Oh. Scharfschütze, Achtung. Da weißt du, was noch cool wäre gewesen, wenn wir Rotti wären. Schauen. Wie wir ein Medipack so schießt. Ah. Ja, wir sind immer noch in der gleichen Session. He? Ja. Ich meine, du musst ja mal antesten, die Spiele, wenn sie schon ja, das Wochenende gratis geben. Das ist ja so. Und ich muss wirklich sagen, fantastisch. Bis jetzt voll überzeugt, ja. Wo ist denn der? Und da kann ich jetzt, da ist ein Sniper runtergeschossen. Also. Ah, okay. Geht's unserem Bohrer? Ja, der ist sicher schon wieder. Oh. So, oh, da hängt's. Ah, die haben den Bohrer entschärft wahrscheinlich. Sauhund. Das kann man dann alles noch schön kaputt machen. Kleider kannst du nicht. Komm, mach. Überall Batzeri da. Wow. Ja, ein bisschen Geld. Da liegt überall Batzeli rum. Schön, schön. Gut, muss ich langsam aufpassen. Oh, ein Sniper auf dem Dach, immer noch. Ah, geh rein. Oder? Aber ich es jetzt so vercheckt habe, dass ich Geld muss aufnehmen muss. Schmuck und so Zeug, gell? Ja. Ah, die Türen kannst du schon aufschießen, die musst nicht knacken. Wo ist der Sniper? Hey, ich will eigentlich hinten rauf. Oh, hinten sind sie wieder beim Bohrer. Wo ist noch immer der Bohrer? Was sind verdammt viele? Ah, da hier sind ein Sauhund. Ah, geh rein, geh rein. Ja, ich weiss, hat das Medipack droppen, aber... Wenn ich wüsste, wie der mich ist. Machen der Bohrer wieder klar, he? Also... Wow, da ist immer etwas los in diesem Spiel. Du, ja, krass, ja da geht. Und schon wieder eine Ladung auf die Rolltreppe. Ja, oh, ja. Einer mit Schild, mit Schild, mit Schild. Du, ey. Ah, SWAT ist da, SWAT ist da. Ich suche eben, wie dort die, Mann. Was die mit Schild? Ja. Gute Frage. Okay, wo ist er jetzt? Wo ist er jetzt? Der Schraubhuber? Oh, das Ding ist offen. Sorry, yes. Wow, mit Sniper voll verrutscht. Hart. Schon wieder echt hart. Bis ich jetzt einmal verrecke in diesem Spiel, Mann. Ah, ich werde aufgeholfen. Oh, merci Gila, Mann. Wir müssen weg hier, Mann. Wir müssen flüchten. Ja, definitiv. Wenn wir die Rolltreppe runter, da. Wow. Ich weiß gar nicht, wo du bist. Ich geh mal einen Stock tiefer. Ja, ich bin eins tiefer gegangen. Ah, gut. Tiefer. Oh, das ist gar keiner mehr. Wow. Oh, aber dran hat's noch. Wow, das sind ein paar. Einfach mal raus, Mann. Wow, shit. Hä? Wo müssen wir her? Ah, okay. Yes, ich dachte, du musst einfach zu dem Teil laufen. Schön. Nur da. Den haben wir mal geschafft. Aber es ist, glaube ich, ein zweitägiger. Ja, jetzt geht's weiter. Geht weiter. Ah, ist gut. Noch flüchten, oder? Ja, jetzt müssen wir noch flüchten. Ah, schön. Level 3 schon. Ah. Oder war es das schon gewesen? Jetzt kann man nämlich noch Karten ziehen. Oh yes. Ja, da 20, ja 20. Nice. Gut. Kann man immer brauchen. Tatsächlich, weiter zur Lobby. Das war's schon. Nice. Kurzes Ding gewesen, hä? Ja, es ist nicht so ein eintägiger gewesen. Es ist in dem Fall gleich nur ein eintägiger gewesen. Erfolgreich abgeschlossen. Peng. Top Sache. Ich hab doch gewusst, dass wir es besser machen. Dass wir... Unbedingt, ja. Ja, dann eigentlich schon wieder Folgepause. Ein bisschen kürzer als erwartet, oder? Na, ein bisschen schneller gegangen, das mal. Ja, no. Also. Ja, dann verabschiede ich mich mal. Danke fürs Zuschauen. Bis zur nächsten Folge. Ich hoffe, alle schauen wieder zu. Und ja, gute Zeit noch. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen, ja, Nulu.